Das Blatt, das Blatt und das Verdrümme Das Blatt, das Blatt und das Verdrümme Das lese ich jetzt für Verbrug, das Blatt und auch das Verdrümme Kann so Vlocken ma nicht verjäten Und dann kommt... das kommt mit von Ungevia Denn kein Angelsprok weltweit Kann mit Bröcke und mit Trümmer 충ещen Träfte Es trifft der Nachril immer auf der Kopf Es ist mir gleich, wie klingt das dann So stief und unbehollebe Sag doch lieber, schiet der Trab Sag statt Holzhuh lieber Klumpe Wenn Frau ne Pauske eine Fährle geht Dann hess da eine Omp Ein unangenehmer Zeitgenosse, der anderen macht das Leben schwer, das ist eine fiese Möp, nicht weniger, nicht mehr. Workaholic, das ist Neudeutsch, in Brog und Remmel sind da Brassensköp. Klatschkies, das bedeutet Quark, in Duerkies, seit man Hefe, Sarg. Känger, die nicht Erde koche, gute Feuer, döckst der Satz, bucht und weg ob ein, das Jefe dicke Behn. Hüskes, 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 eine Buchstabunger schädt mal bloß, so ist es nur eins, das Blatt von Ost. Eine halbe Jäck ist eine, den man selten ernst nur nehmen kann, auch dann nicht, wenn er sich bemüht, wenn er bemüht sich ab und an. Das Rehgefahrt, der Erdwurzkäse, bevorraten Regenwasser und Kartoffeln, ein paar Schluppe, seit man in Brog und Remmel für Pantoffeln. Hat einer einen Schaden, auf dem er letztlich sitzen bleibt, ist in Brog und auch in Remmel mit dem Stöcker herbetal. Trinkt selbiger, dann ein paar Bierschen, dann meckt er sich der Lab jetzt mal. Übermäßig essen, das ist verjätig, so kann man nicht verjätig. A Rehe meint in etwa sich beklagen, sich an jetzt schennen, sich mit etwas plagen. Ist eine voll jähig, so ist derjenige von Gicht geplagt. Et an et hat han, hech in Brog und Remmel herzkrank sein. Känger sind bei Ost noch immer gute, ausspucken bezeichnet man mit Gute. Dat Blatt verbrog und dat verdrömme, et ist immer eerlich und schwarz selbe drömmeren. Dat mut ob alle Welt so bliefe. Denn kein Anger, sprag der Welt, kann auch mal onje wir so treffend gett beschreven. Trusche Brog und Remmel kann ich mich entsinne, war noch lang nicht immer alles jod. Da jörfe Töxel allen sehr Zoff, soja Schleierie, immer wenn nicht um Fußball ging. Da ruht sich gegenseitig nicht geschon, sich nix geschenkt. Da ging es ab und ab, jedes Mordkampf bis aufs Messer. Enz je won da B10.09, in Angerkia war tous Rheinland besser. Mit der Tiet het sich wohl verengern. Brog und Remmel, dat gehüt along, nun alles Behensberg. Mal die Sprog, Frau Brog und auch die Drömmer. Die Spreke als Städter, als Städter, wenn auch immer. Und dat mut auch so bliefe. Schließlich wird, hey, jedes kennt, dat Brog und Remmel die wichtigste Stadtdeile von Hinsberg sind. Ach, wir sind verschoppelsen, aber ja. Um Brogge und auch Drömmer hört net ob aus Blattgespräke. Immer dann und überall, wo man net versteht. Sonst kann es passieren, dass die schönste Sprache auf Erden doch irgendwann noch Enger jebt. Brogge, Blatt und Drömmer, daher forever oder ob Blatt für immer. Danke. Applaus Danke. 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 voll